Du, früher gab es ja auch nichts, aber es war auch nicht so schlecht. Und ganz früher, da gab es nicht mehr einen, der sich darüber beschweren konnte, ob jetzt was schlecht oder nicht schlecht ist. Ja, vor dem Frühjahr. Aber leider ist es früher, das letzte Frühjahr ja schon vorbei. Und jetzt ist es noch zu früh fürs Frühjahr. Aber was gerade war, ist ja auch schon wieder früher, aber es ist nicht so früher wie, sagen wir mal, so früher, wie es noch gar nichts gab und sich keiner darüber beschwert hat. Ja, weißt du, nee, so früh, so früh her, da kann ich nicht mehr was wissen davon. Gut.